Also, es geht noch einmal weiter. Wir haben ja jetzt schon 2 Lehreinheiten über die Reinigung oder Heiligung und Beschneidung des Herzens gehört. Und es geht heute weiter mit der weiteren Folge dieses Prozesses. Und das ist dann, ich möchte fast sagen, der beste Teil, die Heilung des Herzens. Weil was Besseres kann dir eigentlich gar nicht passieren. Wenn der Herr dein Herz heilt, dann bist du innerlich heil. Und wenn du innerlich heil bist, geht es dir innerlich auch gut. Und wenn es dir innerlich gut geht, dann schlägt sich das auch wieder in den äußeren Dingen zum Positiven nieder. Es ist halt so, dass die meisten Menschenherzen mehr oder weniger verletzt oder verwundet sind. Oder sie tragen tiefe Narben alter Verletzungen aus der Vergangenheit in sich. Und merkt man nicht unbedingt gleich, aber wenn der Punkt wieder angesprochen wird oder auf den Tisch kommt, dann merkt man halt doch, dass da Verletzungen da sind, dass da alte Wunden wieder aufreißen. In Extremfällen kann man auch sagen, dass ein gebrochenes Herz vorhanden ist. Wenn Menschen mit extremen Schicksalsschlägen konfrontiert wurden, dann kann da was richtig gehen, zerbrechen in einem Menschen, das man äußerlich nicht unbedingt gleich sieht, aber innerlich ist ein Scherbenhaufen. Egal, mit was diese Verletzungen verursacht wurden oder was passiert ist, da könnte man jetzt eine Liste aufführen, die wäre unendlich lang. Da gibt es 1000 Möglichkeiten. Auf jeden Fall ist es so, dass diese Dinge den Menschen innerlich wehtun und äußerlich erzeugen sie komische Verhaltensweisen. Manchmal zumindest. Und das soll ja nicht so sein. Die verletzten Menschen bauen Schutzmauern, vielleicht auch ganz unbewusst, um ihre Herzen auf. Sie versuchen sich zu schützen vor weiteren Verletzungen, weil es einfach unangenehm war und weil es wehgetan hat. Entweder sie ziehen sich dann in ein Schneckenhaus zurück oder sie errichten wirklich eine dicke Mauer, eine Fassade aus Härte oder vielleicht Stolz oder was weiß ich, was für Fassaden das Menschen aufbauen. Und es geht gar nicht so sehr darum, wie das nach außen sich ausdrückt, sondern es geht darum, wie es innerlich wieder heil werden kann. Diese ganzen Verhaltensweisen sind halt einfach nicht die Lösung, sondern sie erzeugen wahrscheinlich weitere Schwierigkeiten und weitere Verletzungen. Und das ist halt nicht gut für einen Menschen und für einen Christen schon gleich gar nicht. Jetzt gehen wir dem Ding ein bisschen auf den Grund. Und das Grundproblem ist wieder einmal die Sünde. Ja, ich habe ja gesagt, die Liebessünde, aber so lieb ist die eigentlich nicht. Die Sünde, die die Trennung von Gottes Liebe verursacht hat. Hier ist der Haken. Und da habe ich jetzt eigentlich schon die Lösung vom Problem verraten. Es ist Gottes Liebe, seine unendliche Vaterliebe, die das Herz eines Menschen wieder heil macht, wenn es mit dieser Liebe erfüllt wird. Die Liebe Gottes hat nämlich heilende Kraft in sich. Und es ist die heilende Kraft des Evangeliums. Also die Folge dieses Sündenfalls, die Folge von Adam her und die Folge, die sich ja in die ganze Menschheit hin durchgezogen hat, ist, von der Sünde her, ist dann Ablehnung. Ablehnung, nicht geliebt zu sein. Sieht zumindest so aus. Es ist aber nicht wahr, weil Gott hat die Menschen nicht abgelehnt. Gott ist Liebe und er hat niemals seine lieben Menschen abgelehnt. Auch nicht nach der Sünde. Aber weil Gott ein heiliger Gott ist, lehnt er die Sünde ab. Und das spürt der Mensch. Der Mensch spürt es, dass Gott diese Sünde, die anhaftig geworden ist an den Menschen, nicht mag. Die lehnt er einfach ab, weil die zum heiligen Gott nicht dazu passt. Und diese Sündhaftigkeit wird einfach von Gott abgelehnt und deshalb fühlt sich der Mensch von Gott abgelehnt, obwohl es nicht so ist. Es ist ein wenig so ein Teufelskreis. Und eine Ablehnung, egal wer wen irgendwo ablehnt, erzeugt immer Wunden und Verletzungen im Herzen, weil der Mensch geliebt werden will. Der Mensch will von Gott geliebt werden, der Mensch will von den Menschen, mit denen er sich umgibt, geliebt werden. Und das ist auch gut und ist auch richtig so. Bloß leider sind die meisten Menschen nicht so voller Liebe, dass sie immer alle lieben und deshalb läuft es da einfach schief. Und das führt wieder zu Verletzungen, das führt wieder zur Ablehnung, weil wenn man von jemandem schwer verletzt worden ist, dann lehnt man den doch ein Stück weit ab. Man ist sozusagen vorsichtig geworden, damit sowas nicht noch einmal passiert. Und der ganze Grund, warum das ist, weil die Liebe fehlt. Und es fehlt die Liebe Gottes. Sie kann nicht mehr durchdringen, weil der Mensch sich von Gott abgewandt hat. Nicht einmal so sehr wegen seinen Sünden, sondern
weil er sich abgelehnt fühlte. Und Gott kann nichts dafür eigentlich, aber der Mensch fühlt sich von Gott abgelehnt. Dann ist eine Religion irgendwo noch drüber gebastelt worden, wie man Gott noch besänftigen kann, was man alles tun und halten muss. Und das macht dann diesen Cocktail erst noch so richtig fett. Und das bräuchte es eigentlich alles gar nicht. Und wenn der Mensch meint, er ist von Gott abgelehnt, dann fehlt ihm auch das Vertrauen und dementsprechende Glaube an einen liebenden Gott. Ein Glauben an Gott hat jeder Mensch, selbst der Atheist, der ihn leugnet. Im tiefsten Inneren weiß der Mensch, weil er ein Geschöpf Gottes ist, dass es auch einen Schöpfergott gibt. Aber er fühlt sich einfach nicht angenommen und nicht geliebt. Und dann kommen Ängste wie Existenzangst und Todesangst auf, weil er meint oder weil er spürt, dass diese Versorgung, dieser Liebesstrom einfach nicht mehr fließt. Und Gott hat eine Lösung für das Problem gefunden und hat Jesus gesandt. Er hat die Menschen aus Todesfurcht befreit. Die Todesfurcht, die das Grundübel nach der Sünde geworden ist, die von Ablehnung her reingekommen ist. Ich lese da mal Hebräer 2,15. Er schreibt hier die Bibel, um alle die zu befreien, die durch Todesfurcht das ganze Leben hindurch der Knechtschaft unterworfen waren. Also die Menschen haben Todesfurcht, Angst vor dem Tod, Angst vor der Verdammnis, Angst vor der Zukunft, Existenzangst, das gehört alles da dazu. Und das haben die Menschen das Leben hindurch, weil sie der Knechtschaft der Sünde unterworfen waren. Und da hat Gott eine Lösung geschaffen, hat einen Erlöser geschaffen, hat einen Erlöser gesandt, hat ihm ein Erlösungswerk vollbringen lassen, damit der Mensch, wenn er den annimmt, von diesem Grundproblem freigemacht wird. Eben durch diese glaubensvolle Hinwendung zu Jesus wirst du und wird ich oder wird ein Mensch vom Geist her von Neuem geboren, aus der Macht der Sünde befreit, eine neue Schöpfung, sündlos, heilig gemacht, mit Gott wieder in Verbindung, weil eben diese ablehnende Sünde bis dadurch beseitigt wurde. Und jetzt kommt was, da musst du jetzt ganz gut zuhören, weil es für dich und für mich, für uns alle ganz wichtig ist. Also so einen Menschen, der sich zu Jesus bekehrt, dem wird nicht nur die Sünde einfach vergeben, sondern er kommt in einen ganz neuen Zustand. Es wird ein neuer Zustand geschaffen. Der Zustand sieht so aus, als wäre die Sünde niemals begangen worden. So mächtig wirkt dieses Erlösungsopfer, dieses Blut von Jesus, es wäscht dich dermaßen rein, dass nicht bloß, also ja, jetzt ist er halt vergeben, weil er gnädig war, sondern nein, es bist in einen Zustand gekommen, als hättest du nie gesündigt. Ein Zustand, als hätte Adam nie gesündigt. In diesen Zustand wirst du im Geist versetzt. Das musst du dir erst einmal auf der Zunge zergehen lassen. Man weiß zwar, dass man nicht perfekt war und dass man dieses und jenes getan hat, ob Schlimmeres oder weniger Schlimmeres, ist eigentlich egal. Sünde ist Sünde und wir haben ja letztes Mal gesagt, die Hauptsünde ist es, dass man nicht glaubt, was Gott getan hat, und auch das ist weggewaschen durch dieses Blutopfer Jesu Christi. So großartig und mächtig ist sein Blut und seine Gnade. Und den Christen muss das gepredigt werden, den Christen muss das erst einmal bewusst werden, weil den Christen so ewig lang schon Gesetz und Verdammnis gepredigt wurde, dass er das so dermaßen Intus hat in seinem Herzen, dass wenn er auch die Information kriegt, dass ihm vergeben ist und dass das so wirksam ist, dass es nicht wie nie geschehen ist, dann ist es erst im Verstand angelangt, aber es ist noch nicht bis in die inneren Bereiche des Herzens durchgedrungen. Darum beschäftigen wir uns mit dem Thema und darum beten wir auch dafür, weil das Werk muss der Heilige Geist tun. Und es wird nie durch dein Halten von Geboten und dein Gutmenschsein, wird es nie in die tieferen Bereiche deines Herzens eindringen können und eine Veränderung schaffen. Wie gesagt, das ist bloß ein Übertönchen, aber der Heilige Geist arbeitet von innen heraus und von innen heraus wird auch dein Herz geheilt. Und denk daran, diese Stellung in Christus ist die Stellung, als hättest du nie gesündigt, weil ja du seine Stellung hast und Jesus hat tatsächlich nie gesündigt. Jesus war ohne Sünde. Weder die Erbsünde noch hat er irgendjemals gesündigt. Und genau diese Stellung hast du von ihm geschenkt bekommen, weil er deine Stellung als elender Sünder eingenommen hat und deshalb für dich ans Kreuz gegangen ist.
Es gibt da auch schon im Alten Testament Hinweise auf das, was Gott da durch Jesus tut. Da lese ich jetzt einmal 3 Verse vor, um das ein bisschen zu bekräftigen. Das erste ist Micha 7,19. Da sagt der Prophet schon im Voraus: Und er wird sich wieder über uns erbarmen, wird unsere Schuld niedertreten und wirst all ihre Sünden in die Tiefen des Meeres werfen. Das heißt, er hat sich erbarmt, hat unsere Schuld, unsere Sünde weggetan, niedergetreten und hat sie, wie man schon sagt, in die Tiefen des Meeres geworfen. Also weg, ganz weit weg, als wären sie nie geschehen. Oder Psalm 51,9: Entsündige mich mit Ysop und ich werde rein sein. Wasche mich und ich werde weißer sein als Schnee. Also mit Ysop ist ja dieses Blut im Allerheiligsten auf die Gerätschaften gesprengt worden, in den Ysopbüschel. Das ist hier gemeint, also ist nicht der Ysop das Reinigungsmittel, sondern das Blut. Und wenn das geschieht, wie wir ja gehört haben, dass das Blut Jesu dann in den Himmel, in das Heiligtum gebracht wurde, als duftender Wohlgeruch, dann wirst du, obwohl deine Sünde, heißt einmal, rot wie Karmesin ist, weißer sein als Schnee. Und Schnee ist ja ziemlich weiß, wenn er ganz frisch ist. Das sagt auch nochmal Jesaja 1,18: Kommt denn und lasst uns miteinander richten, spricht der Herr. Wenn eure Sünden rot wie Karmesin sind, wie Schnee sollen sie weiß werden. Wenn sie rot sind wie Purpur, wie Wolle sollen sie werden. Also hier sehen wir wieder die Gnade Gottes, was er tut. Er wäscht unsere Sünden weg mit dem Blut und wir werden weiß sein wie Schnee und das heißt damit rein und sündlos und heilig. Das ist unsere Stellung in Christus, ohne Werken, rein aus Glauben an das Werk, das Jesus getan hat. Immer wieder einprägen, weil der Teufel ist ein Lügner und sobald irgendwas nicht ganz so läuft in deinem Leben, dann steht er Gewehr bei Fuß und sagt: Ja, weil du das und weil du jenes und weil du sonst was. Da musst du wissen, dass das nicht das ist, was zählt. Es zählt die Gerechtigkeit, die du von Jesus umsonst geschenkt bekommen hast. Und das ist halt einfach eine 100%ige, 1000%ige, schneeweiße Gerechtigkeit. Die Sünde ist beseitigt, sie wurde auf das Opferlamm gelegt und damit wurde auch diese Ablehnung beseitigt, die durch die Sünde reingekommen ist in die Beziehung zwischen Gott und Mensch. Und jetzt kannst du wieder die Annahme und die Liebe Gottes spüren. Die Auswirkung der Sünde ist damit aufgelöst, diese Ablehnung. Gott spürt oder riecht oder sieht keine Sünde mehr, wenn er dich anschaut. Weil er das Blut Jesus sieht und weil er dich liebt und deshalb bist du angenommen. Der liebe Gott, der liebende Vater. Und jetzt ist diese Sünde weg und jetzt ist auch diese ablehnende Haltung gegenüber der Sünde natürlich weg. Weil Gott denkt nicht mehr an deine Sünde. Er sieht sie nicht mehr, also lehnt er auch nichts mehr ab und deshalb spürst du dann auch diese Ablehnung nicht mehr. Vorausgesetzt, du bist richtig gelehrt und vorausgesetzt, du kannst diese Lehre annehmen und vorausgesetzt, diese Lehre durchdringt dein ganzes Herz. Jetzt kannst du ihn, unseren Gott, wie man immer sagt, Gott, du kannst ihn wieder als liebenden Papa kennenlernen. Nicht mehr so den Gott, wo man nicht recht trauen kann, weil man nicht weiß, was ihm Neues einfällt, was er mit dir anstellen könnte. Nein, unser Gott ist wieder unser liebender Papa. Ja, wie heißt einmal das Lied? Der Papa wird schon richten. Und der Papa hat's gerichtet, er hat alles wieder gut gemacht. Er hat's getan. Er hat das Problem der Sünde gelöst und nicht wir mit unserem Guttu oder Gebot halten. Das ist ein Riesenunterschied. Und du bist sowas von kostbar und geliebt in den Augen unseres Herrn Jesus. Und warum? Weil er dich selbst mit seinem eigenen Blut erkauft hat. Also Jesus hat mit seinem eigenen Leben, mit seinem eigenen Blut dich erkauft und hat bezahlt. Er kennt den Preis ganz genau, was er für dich ausgegeben hat. Er hat unendlich viel ausgegeben. Er hat sich selber geopfert. So sehr hat er dich geliebt. Und jetzt kennt er auch den Preis. Und jetzt weiß er auch, warum dass er dich liebt. Und er hat niemals aufgehört, dich zu lieben. Und auch wenn du nicht der Beste bist und perfekt bist und vielleicht einmal einen Bock geschossen hast, richtig gesündigt hast, er hat nicht aufgehört, dich zu lieben. Er wird dich zwar nach und nach verändern, erziehen und frei machen wollen. Und das wird er auch tun, wenn du ihm den Erlaubnis erteilst. Aber aufhören zu lieben, tut er niemals.
Nicht, dass jemand meint, oh je, jetzt habe ich gesündigt, jetzt liebt mich der Jesus nicht mehr, jetzt liebt mich unser Gott nicht mehr. Nein, er ist der Papa und der Papa liebt seine Kinder, weil sie seine Kinder sind. Und wenn unser himmlischer Papa unsere Herzen aufmacht, manche muss er regelrecht aufknacken, weil solche harte Schalen rundum gebaut wurden. Also kannst du mal an so einen Nussknacker denken und manche Nüsse, die gehen da ziemlich hart und dann macht es richtig Knack, wenn die Schale bricht. So macht der Herr unsere Herzen offen und sein Blut dringt ein und fängt an zu reinigen, zu entsündigen und seine Liebe fließt mit hinein und diese Liebe ist sowas von heilend. Die beste Medizin, die es überhaupt gibt, ist die Liebe Gottes und sie stellt das Ganze in deinem Herzen wieder her, was verletzt war, was vernarbt war, was zerstört wurde, was gebrochen war. Er kann das tun. Das kann kein Psychologe, das kann kein Psychopharmaka, das kann keiner. Die können alle bloß drüber schmieren. Aber das richtig wiederherstellen, das kann unser Papa. Es kann seine Liebe. Und seine Liebe, heißt es einmal, ist in unsere Herzen ausgegossen. Das heißt, ist in unserem Geist, weil der Heilige Geist in uns ist. Und von innen heraus kann sie auch die anderen, die oberen Schichten des Herzens erreichen und Heilung bewirken. Ich habe letzte Mal was gesagt von der Bibelstelle, wo es heißt, dass mit Blut die Dinge gereinigt werden. Die reiche ich jetzt noch nach. Das war Hebräer 9,22. Da heißt es, und fast alle Dinge werden mit Blut gereinigt nach dem Gesetz. Und ohne Blutvergießen gibt es keine Vergebung. Also schon im Gesetz war Blut notwendig zur Vergebung, zur Reinigung. Aber damals war es halt noch das Blut von Opfertieren. Heute im Neuen Bund ist es das Blut Jesu, das wir einfach im Glauben nehmen dürfen. Wir brauchen das Blut nicht mehr irgendwo in einem Topf haben und irgendwo rundum spritzen. Wir nehmen es im Glauben und wir nehmen es für unsere Herzen in Anspruch und es reinigt und es schafft Raum für die Liebe Gottes. Alle Ablehnung wird beseitigt und die Liebe Gottes heilt und heilt und heilt und stellt vollkommen wieder her. Also die Liebe Gottes, die in unserem Geist bereits ist, durch den Heiligen Geist, fängt von innen heraus an zu fließen, zu strömen, zu heilen. Das steht im Römer 5, Kapitel 5. Denn die Liebe Gottes ist ausgegossen in unsere Herzen durch den Heiligen Geist, der uns gegeben worden ist. Der Heilige Geist ist auch nichts anderes als unser himmlischer Papa und er liebt nicht ein Gramm weniger. Er liebt uns genauso wie unser himmlischer Papa und wie Jesus. Und der Heilige Geist ist es, der alles in allem mit Kraft erfüllt und wirkt. Aber der Herr öffnet das Herz. Wie es mal heißt, von einer Purpurkrämerin namens Lydia in der Stadt Thyatira. Und sie betete Gott an, wusste aber noch nicht, um was das geht. Aber dann hörte sie auf den Paulus, wie er das Evangelium von Jesus Christus gepredigt hat. Und dann heißt es da in Apostelgeschichte 16, 14, dass der Herr ihr Herz öffnete. Und dann hat sie Acht gegeben auf das, was von Paulus geredet wurde. Wenn ein Herz nicht offen ist, dann könnte sich der Paulus oder sonst irgendein Prediger den Mund franzrig predigen. Er würde halt einfach nicht vom Herzen her zuhören. Vielleicht mit den Ohren, aber eben nicht mit dem Herzen. Aber das Wort Gottes muss das Herz erreichen, das Interesse wecken, heißt es eigentlich. Und dann macht es auf und wenn das Interesse auf das Evangelium gerichtet ist, wird der Same eingepflanzt und das Evangelium wird seine Frucht hervorbringen. Das heißt, es wird eine neue Schöpfung geschehen, es wird Glaube entstehen, es wird Liebe entstehen, es wird Heilung entstehen, es wird Segen entstehen, weil das Evangelium hat die Kraft in sich, das zu bewirken. Und das ganze Evangelium oder auch diese Lehre jetzt mit Reinigung und Heiligung und Heilung der Herzen hat ja Sinn, das macht ja wirklich Sinn, das soll ja eine Frucht hervorbringen. Und der Paulus schreibt das einmal an den Timotheus, im 1. Timotheus 1,5. Das Endziel der Weisung aber ist Liebe aus reinem Herzen und gutem Gewissen und ungeheucheltem Glauben. Also wir als Christen haben ein Ziel, wenn wir die Bibel lehren, wenn wir der Bibellehre zuhören, wenn wir selber studieren. Und das Ziel ist, dass wir ein reines Herz voller Liebe bekommen, ein gutes Gewissen, das uns nicht anklagt und verdammt und das Gesetz drüber geschmiert ist und dass der Glaube
echt ist, nicht ungeheuchelt. Denkt dran, nicht geschauspielert, nicht ein Show abziehender Glaube, der nach außen ein bisschen so aussieht, sondern ein ungeheuchelter, echter Glaube soll dadurch entstehen. Und dadurch sollte eigentlich Jesus Christus in uns Gestalt gewinnen, wie der Paulus in Galater 4,19 schreibt. Er leidet Geburtswehen, bis Christus in ihnen Gestalt gewonnen hat. Und so soll diese Lehre das hervorbringen, die Heilung und Reinigung der Herzen, dass Jesus Christus durch uns leben kann. Dass wir nicht bloß spazieren, tragen und gut eingepackt haben, sondern dass der Jesus Christus durch unseren Lebensstil, durch das, was wir tun, was wir reden, wie wir denken, wie wir handeln, dass das alles ihn spiegelt. Dass immer mehr er sichtbar wird, also es heißt, dass Christus in uns Gestalt gewonnen hat oder gewinnen wird. Und für uns ist wichtig, dass wir das wollen und dass wir auch darum beten. Wir kriegen die Information durch die Lehre. Die Lehre selbst fängt schon an zu arbeiten. Wir haben ja letztes Mal gehört, die Wahrheit oder reinigende Funktion. Also das ist dann das Blut und die Wahrheit, die da wirken. Und da sagt der Paulus, dass er betet, 2. Thessalonicher 3,5, er betet, der Herr aber richte eure Herzen auf die Liebe Gottes und auf das Ausharren des Christus. Also wir sollen unsere Herzen, unseren Fokus auf die Liebe Gottes richten. Auf unseren himmlischen Papa, der uns unendlich liebt, sollen wir unseren Fokus richten. Das ist die Basis des Ganzen und diese Liebe wird dein Herz heilen, wo es Heilung notwendig ist. Es wird reinigen, es wird heiligen, es wird beschnitten. Das ist auch nicht verkehrt, aber wenn man manchmal denkt, oh, beschneiden, was wegschneiden, das tut bestimmt ganz weh. Das steht aber nicht unbedingt so da. Das kann zwar wehtun, wenn es was ist, habe ich letztens gesagt, dass du es selber nicht loslassen willst, weil du es eigentlich liebst, kann es mal wehtun. Aber es ist dir alles zum Besten, es ist eine positive Sache, weil Gott macht keinen Käse. Die Liebe Gottes macht keinen Schmarrn mit deinem Herzen. Ja, die List des Teufels verdreht dich und es wird dir schaden. Die Liebe Gottes dreht dich wieder zurecht und es wird gut für dich sein. Weil nicht alles, was man in der Welt so angeboten bekommt, ist auch gut für dich. Auch wenn es nach außen gut aussieht. Gibt viele Dinge, die gar nicht so gut sind für uns. Aber Gott weiß es und er will unsere Herzen, unseren Charakter so formen, dass wir uns für die Dinge interessieren und mit dem beschäftigen, das für uns gut ist. Und dann tut es auch unseren Herzen gut, unseren Seelen. Und wenn diese Reinigung, diese Heiligung und Beschneidung im Herzen vollzogen ist, Heilung geschieht, dann wird einfach der Glaube seinen dementsprechenden Raum bekommen, neben der Liebe. Und wenn dein Glaube im Herzen größer wird und größer wird, werden auch deine Gebetserfolge größer und größer. Und dann wird es erst richtig spannend und interessant. Wenn du plötzlich merkst, hoppla, was ich im Glauben spreche, das geschieht tatsächlich. Hoppla, was ich gestern gebeten habe, ist heute schon da. Und nicht nach 3 Tagen, oh Mai, ist wieder nichts geworden. Es liegt an dem, wie der Glaube Raum hat in uns, wie die Wahrheit Raum hat in uns. Deshalb sollen wir uns mit dem beschäftigen und dem Raum geben. Ins Interesse an dem gewinnen. So gewinnt Jesus Christus Gestalt in dir und dann wird es immer mehr eine Einheit. Du und Jesus, Jesus und du. Und dann passt es einfach gut. Und der Herr möchte, dass es uns auch in der Seele gut geht. Seele, kannst du fast sagen, ist gleich Herz, weil das meiste, was der Begriff Herz ist die Seele gemeint. Und wenn das Herz heil ist, geht es der Seele gut. Da schreibt uns einmal der 3. Johannesbrief 1,2, Geliebter, ich wünsche, dass es dir in allem wohlgeht und du gesund bist, wie es deiner Seele wohlgeht. Also er wünscht es an dem, den er geschrieben hat, und du kannst davon ausgehen, dass es auch Gottes Wunsch ist, dass es deiner und meiner Seele wohlgeht. Dass wir gesund sind, ist Gottes Wunsch. Nicht denken, ich muss ja dieses und jenes Leiden oder Krankheit tragen, mein Kreuz auf mich nehmen und dem Herrn damit die Ehre geben. Nein, es gibt nicht den Herrn die Ehre. Die Ehre gibt dem Herrn, wenn du gesund wirst und geheilt wirst und freigesetzt bist und Christus Jesus in dir Gestalt gewinnt. Das ist es, was dem Herrn die Ehre gibt. Wie gesagt, und so ein reines, geheiltes Herz lässt den Geist in dir ungehindert durchfließen. Der Geist in dir fängt an zu sprudeln, die Quelle
Es kommt Kraft hervor, es kommt Liebe hervor, es kommt Weisheit hervor und es wird dich freisetzen von dieser Ablehnung, die noch eingeprägt ist, freisetzen von Ängsten, Sorgen und Stress. Eine innere Ruhe und ein Friede wird entstehen, weil ein gesundes Herz, eine gesunde Seele hat einfach diese Ruhe und diesen Frieden. Und dann fühlst du dich auch besser und hast eine bessere Laune und Freude hast du auch. Und das ist ja schon mal ganz gut, oder? Dein Verstand wird klarer, du denkst besser, eine Weisheit, was du tun und was du lassen sollst, wie du entscheiden sollst, ist auch nicht schlecht und das kommt aus dem Geist hervor. Dadurch wird auch dein Selbstbewusstsein, also ich meine jetzt nicht dieses Stolz, Selbstbewusstsein, was bin ich für ein toller Hecht, sondern das gesunde, gottgewirkte Selbstbewusstsein wird entstehen. Dann weißt du, wer du bist in Christus Jesus und wenn der Satan irgendwo seine Finger ausstreckt, dann gibst du ihm eine drauf, weil du weißt, dass du über ihm gestellt bist, weit und hoch. Denk dran, wir sitzen mit Christus Jesus zu Rechten des Vaters auf seinem Thron und wir haben seinen Namen zur Verfügung über die ganze Kraft des Feindes und nichts soll uns schaden. Folglich wird eine weitere Sache entstehen, dass du körperlich viel frischer bist und gesünder bist, dass du Gelingen hast in all dem, was du tust, weil du weißt, aha, das ist das Richtige, das mache ich, da ist aber dann auch der Segen drauf und die Salbung drauf und du magst die falschen Dinge gar nicht, da wo danach der Segen gar nicht drauf ist. Der Herr gibt dir auch offene Türen und gebahnte Wege, weil er dich an Orte oder an Aufgaben oder an Plätze hinbringen will, da wo der Segen ist, zu stillen Ruheplätzen, zu grünen Auen, wie es einmal im Psalm 23, glaube ich, heißt es, stille Wasser, grüne Auen, also immer Bilder für da, wo es einem einfach gefällt und wo es gut ist. Und so fließt der Segen Abrahams hinein in dein Leben, weil er aus deinem Inneren, aus dem Geist heraus sprudelt. Der Segen ist immer aus dem Geist und schlägt sich dann im natürlichen Bereich nieder. Und wenn das beruflich, finanziell, familiär oder sonst irgendwo ist, da wo der Segen hinfließen kann aus deinem Herzen heraus, dort wird er sich zeigen. Und du kannst ihn auch freisetzen. Mit deinen Worten kannst du ihn auch freisetzen, mit deinen glaubenden Worten. Ja, nicht mit Geplapper, sondern mit glaubenden Worten. Und obendrein, haben wir ja letztes Mal schon gesagt, werden dämonische Mächte von dir fliehen, weil sie diesem sprudelnden Geist einfach nicht mehr entgegenstehen können und den nicht mehr aushalten. Und der Liebe Gottes schon überhaupt nicht. Weil du wirst eine Liebe in deinem Herzen tragen, die allen Anfeindungen und Ablehnungen widersteht und auch trotzt. Und das ist eine gute Sache. Und das ist das, wo wir hinwollen, das ist die Zielsetzung. Und da werden wir auch hinkommen, weil der Herr mit uns ist. Und wenn Gott für uns ist, wer soll gegen uns sein, heißt es. Gut, jetzt haben wir 3 Bausteine für das Ganze. Das Blut Jesu zur Reinigung von innen, das Wort der Wahrheit, das Evangelium der Gnade, das Evangelium vom Kreuz, die biblischen Wahrheiten von außen her. Und das dringt ein in unsere Herzen und schafft Raum für den dritten Teil der Liebe Gottes, der Vaterliebe Gottes, die Heilung schenkt. Und obendrein die Kraft, die Salbung des Heiligen Geistes, die über dem allen steht und das bewirkt. Und das ist einfach der Heilige Geist. Und der Heilige Geist ist Gott in geistlicher Form. Und er ist zu uns gekommen. Er ist auch Jesus in geistlicher Form. Er ist nicht in körperlicher Form anwesend. Dem Körper, dem verleihen wir ihm dazu, wenn er in uns Gestalt gewinnt. Und so sind praktisch viele Jesusse wieder auf dieser Erde. Also es ist nicht dein Werk, es ist nicht deine Bemühung, es ist nicht deine Herzenserforschung, oh, wo fällt es jetzt noch und wo muss ich noch? Nein, es ist der Heilige Geist, der alles in allem wirkt. Du hast nur einen kleinen Teil zu tun. Du musst ihm zustimmen, du musst ihm die Erlaubnis geben, du musst deinen Wunsch zur Herzensreinigung ausdrücken. Und du darfst auch sein Blut dafür in Anspruch nehmen. Es zählt dein Wille. Weil wenn du nicht willst, dann ist der Heilige Geist nicht unbedingt der sich da so einmischt und aufdrängt. Er schiebt zwar ein bisschen an oder er klopft immer wieder an, aber du hast einen freien Willen und du entscheidest und kannst sagen, jawohl, ich will das oder ich will das nicht. Aber mein Rat ist, stimm ihm zu, vertraue ihm, willige ein, bitte ihn drum, er wird es tun und sag, bleib da am Ball, du sollst es unbedingt haben wollen,
Nicht bloß, ja, heute mal bete ich so, weil der Hans das gesagt hat. Nein, du musst es wirklich von dir aus wollen. Ich kann bloß hinweisen drauf, weil es geht ja um die Beziehung zwischen dir und Jesus und nicht über mich. Ich bin doch nicht der Mittler, sondern Jesus ist der Mittler zwischen dir und dem himmlischen Papa. Es geht über die direkte Linie. Also schau auf Jesus, schau auf sein Opfer am Kreuz, schau, dass die Gnade zur Verfügung ist, dass Gnade geworden ist, heißt es im Evangelium. Und das ist der Maßstab. Diese Gnade, sagt uns der Hebräerbrief, befestigt dein Herz, nicht die Gesetzesvorschriften und Gebote. Ich lese mal vor, Hebräer 13,9. Lasst euch nicht fortreißen durch verschiedenartige und fremde Lehren, denn es ist gut, dass das Herz durch Gnade gefestigt wird, nicht durch Speisen, von denen, die keinen Nutzen hatten, die danach wandelten. Also die Speisevorschriften, diese nutzlosen Gesetze. Also er sagt wirklich, die hatten keinen Nutzen davon. Die haben sich zwar danach gerichtet, soweit sie es verstanden haben und gekonnt haben. Das dürfen wir essen, das dürfen wir nicht essen, das müssen wir dann an dem Tag essen und was weiß ich, was alles. Und er sagt, lasst euch nicht fortreißen von diesen verschiedenartigen fremden Lehren. Das gehört nicht zu uns. Es gibt ja christliche Kreise, die machen dann wieder das Abendmahl so wie das Paschamal nach diesen Vorschriften, nach jüdischen Gesetzen und meinen, ja, das ist jetzt ganz gut so und super so. Nein, das ist nutzlos, das brauchen wir nicht. Wir haben Brot und Wein und fertig. Das reicht. Den ganzen Firlefanz brauchen wir nicht wieder rausziehen. Das ist nutzlos. Und obendrein sagt der Hebräerbrief, das reißt dich fort. Es reißt dich fort von der echten Sache, von der Wahrheit. Und wenn es Christen fortreißt, dann fallen sie aus der Gnade, dann fallen sie wieder unter das Gesetz und kommen wieder unter den Fluch. Kannst du im Galaterbrief nachlesen. Und dann wundern die sich, warum läuft es denn eigentlich nicht so? Eigentlich müsste ich doch, was weiß ich, wie gesegnet sein und bei mir funktioniert es nicht. Weg von diesem Zeug, von dem Gedankengut des Gesetzes. Hinein in die Gnade und in die Liebe. Das reicht vollkommen aus. Und dadurch, wenn wir unsere Herzen in der Gnade dann befestigt haben, dann geschieht wieder was. Das ist das Nächste, was draufkommt. Es entsteht eine Ruhe. Das sagt uns auch der 1. Johannes 3,19. Hieran werden wir erkennen, dass wir aus der Wahrheit sind, also weil wir die Wahrheit erkannt haben, und wir werden vor ihm unser Herz zur Ruhe bringen. Und das ist erst eine angenehme Situation. Wenn dein Herz nicht mehr aufgewühlt ist, Schmerzen verursacht, Stress verursacht, Probleme verursacht, wenn du dein Herz vor ihm in der Gemeinschaft mit deinem Papa im Gebet zur Ruhe bringst. Wenn du da sitzt und merkst, oh, das tut so richtig gut, oh, ist da jetzt ein Friede, ist das toll, ist das super, dann hast du dein Herz vor ihm zur Ruhe gebracht. Und das ist eine Zielsetzung. Und dann setzt sich auch oft die Salbung frei, die dich wieder ermutigt, die dich wieder aufbaut, die dir auch wieder Heilung schenkt, egal wo es notwendig ist. In dieser Gegenwart Gottes, in dieser Ruhe, in diesem Frieden ist es einfach gut. Also und umso mehr du diese Wahrheiten erkannt hast, umso mehr wirst du in diese Ruhe hineingehen, umso besser wird auch die Gemeinschaft mit deinem himmlischen Papa sein. Es tobt nicht umsonst dieser Kampf um dein Herz. Um das geht es so eigentlich. Wo hängt dein Herz hin? Ist dein Herz in Gemeinschaft mit Gott, mit dem Papa, mit Jesus, mit dem Heiligen Geist und in seiner Ruhe? Dann willst der Satan mit allen erdenklichen Mitteln wieder wegziehen von dieser Wahrheit und will wieder Stress und Hektik und Unruhe und Tralala erzeugen, damit du wieder zugemüllt bist in deinem Herzen und den Geist Gottes schlecht wahrnehmen kannst. Und da musst du wieder zurück zum Reinigungsprozess, zum Heilungsprozess, in die Gemeinschaft mit deinem Papa. Und der Friede Christi, heißt es mal, wird deinen Verstand erfüllen, überlagern, wieder zur Ruhe bringen. Der Verstand gehört nämlich auch zum Herzen. Das ist die oberste Schicht. Und darum geht es im Neuen Bund. Es geht nicht darum, dass du und dass ich und dass wir alle so perfekte Christen sind, die alle so tadellos sind und so super sind. Das wird eine Begleiterscheinung, ja, ist okay, aber das ist nicht das Vorrangige. Das Vorrangige ist, dass wir in die Gemeinschaft mit unserem Papa kommen, dann wird das andere folgen. Und wir werden in der Gemeinschaft ihn immer besser erkennen, wir werden ihn besser wahrnehmen, hören und verstehen können. Dann können wir ihn auch folgen, dann können wir uns von ihm führen lassen.
Und dazu ist diese Ruhe im Herzen notwendig. Da sagt uns auch der Hebräerbrief 4,11, lasst uns nun eifrig sein, in jene Ruhe einzugehen. Also da sollst du einen Eifer dafür aufbringen. Nicht sagen, naja, wird schon irgendwie. Nein, hinsetzen, in die Ruhe gehen, in die Gemeinschaft gehen, heilen lassen, die Bibel noch ein bisschen dazu nehmen, in Sprachen reden, das den Geist ein bisschen belebt und erbaut und in den Frieden. Und möglichst rundherum ein bisschen für Ruhe sorgen. Darum sagt auch Jesus, geh in dein Kämmerlein, da wo du ein bisschen ungestört bist, weil die Störungsattacken, die kennen wir ja, die sind ja gleich einmal da. Aber geh in die Ruhe ein. Sei eifrig, bemühe dich, in diese Ruhe einzugehen. Und du wirst die Gemeinschaft viel mehr entdecken und du wirst was entdecken, wo du merkst, hey, das ist super. Das will ich nicht mehr missen. Gut, dann haben wir ja gesagt, dass wir unsere Herzen ein bisschen bewahren sollen, mehr als alles andere, was man sonst bewahrt. Bewahre dein Herz. Da habe ich noch ein bisschen was dazu. Lukas 21, 34, da schreibt Lukas, dass wir uns hüten sollen, dass unsere Herzen nicht etwa beschwert werden durch Völlerei und Trunkenheit und Lebenssorgen und das einfach beschwert. Und dein Herz soll frei sein, unbeschwert, frisch und frei. Wie sagt man, frisch und frei von der Leber weg. Also weder Völlerei, Fressen und Trunkenheit, Saufen, das beschwert das Herz, das passt einfach nicht. Und vor allem die Lebenssorgen. Lebenssorgen machen sich Menschen dann, wenn die Gemeinschaft mit dem Papa nicht so gut läuft. Weil dann ist man auf sich selber so fixiert und auf die Umstände. Wenn du dir aber mehr der Liebe Gottes bewusst wirst und seiner Allmacht und seiner Herrlichkeit, wirst du dich nach und nach auch weniger sorgen, weil du weißt, er sorgt für dich. Weil du weißt, wenn du ihn bittest, wird er es dir geben. Und weil du weißt, wenn ein Problem auftaucht und du nimmst ihn mit hinein in die Sache, er dir auch helfen wird, dir Weisheit gibt und vielleicht einen Engel schickt oder ich weiß nicht, was notwendig ist, ist ja ganz unterschiedlich. Und das wäre das Ziel des Ganzen. Philipper 4,6 sagt uns auch noch so Ähnliches. Seid um nichts besorgt, also macht ihr nicht Lebenssorgen, sondern in allem durch Gebet und Flehen mit Danksagung lass deine Anliegen vor Gott kund werden. Das heißt, das, was ich sage, nimm ihn mit hinein in dein Problem, in deine Sache, in deine Sorge. Also nicht so, dann sorgen wir uns gemeinsam, sondern dann sorgen wir uns nicht mehr, weil unser Papa die Lösung parat hat. Und dann ist die Folge, und der Friede Gottes, der allen Verstand übersteigt, wird eure Herzen und eure Gedanken bewahren in Christus Jesus. Und wenn dein Verstand überstiegen wird von dem Frieden, und dein Herz und deine Gedanken bewahrt werden in Christus, dann wird auch der Friede stabil. Dann wird auch die Ruhe in dir stabil. Und das ist das, was du brauchst, um Gott, den Papa, zu kennen, zu erfahren, zu erleben, den Glauben Raum zu geben. So soll der Friede Christi, jetzt der letzte Vers, Kolosser 3,15, so soll der Friede des Christus in unseren Herzen regieren. Und dazu sind wir auch berufen worden, schreibt er hier. Und obendrin soll man dankbar sein. Dankbarkeit ist ein wichtiger Aspekt, weil unser Papa tut wirklich so viel für uns. Jesus hat wirklich so viel für uns bezahlt. Und selbst wenn einmal ein Umstand in deinem Leben sich aufpustet und sich als schlimm darstellt, sei dankbar für das, dass er der Helfer ist. Also nicht dankbar sein für das, dass er den schlechten Umstand geschickt hat. Das wäre ein Blödsinn. Sei dankbar, dass er dein Helfer ist. Sei dankbar, dass er für dich ist, dass er bereits bezahlt hat, dass er Gnade geschenkt hat. Und lass den Frieden Christi dein Herz regieren. Nicht die Sorge soll dein Herz regieren, sondern der Friede des Christus, er soll dein Herz regieren. Alle Bereiche deines Herzens, von unten rauf, vom Unterbewusstsein her, über die Gefühlswelt bis hinein in dein Denken und deinen Verstand. Und dann geht es deiner Seele wohl. Also jetzt sehen wir, es macht tatsächlich einen riesen Sinn zu beten um die Heilung des Herzens, weil diese ganzen Dinge dann sich einstellen werden. Es macht Sinn, eifrig zu sein, in die Ruhe einzugehen. Das kostet zwar jeden Tag eine Zeit, das weiß ich, und Zeit ist umkämpft und der Teufel kämpft auch um diese Zeit und man hat immer so viel Zeugs, was man erledigen muss.
Aber denkt einmal dran, letztes Mal haben wir unser Motto, Jesus first, haben wir gesagt. Also muss auch Jesus der Erste sein, der drankommt. Du kannst ihn auch zwischendurch mit hineinnehmen in deinem Leben. Du musst nicht immer warten, um 6 Uhr auf Nacht habe ich meine Gebetszeit fest, ist okay und ist richtig und es ist gut. Aber wenn am Vormittag um 10 Uhr ein Problem auftaucht, dann kannst du sofort ein Stoßgebet rein in den Gedanken schon loslassen und sagen, Herr, da ist jetzt ein Problem. Herr, jetzt brauche ich deine Hilfe, deine Weisheit, was tun wir jetzt da? Oder ich brauche jetzt da deinen Frieden, dass jetzt nicht da diese Sorge, dieses Problem mich da aus dem Häusl bringt. So ähnlich, wie es jeder macht, ist ja egal, da gibt es kein Schema F, genau so musst du es sagen und so musst du tun. Wie schon mal manche auf mich zugekommen sind, könntest du mir das Gebet nicht aufschreiben. Kann man schon, wenn man es nachher weiß, wie man gerade gebetet hat. Aber dann ist ja wieder über einen Umweg. Dein Gebet soll ja vom Herzen herauskommen. Man kann was aus einem aufgeschriebenen Gebet schon mal lernen, ja, ist okay. Aber das Ziel du sollst selber in Kontakt treten im Bereich des Geistes mit Jesus, mit deinem Papa. Und du sollst das selber lernen, mit deinen eigenen Worten oder mit deinen eigenen Gedanken, die du zu ihm richtest, nach ihm schießt, eine Gebetserhörung zu bekommen. Und das kannst du, weil du bist sein geliebtes Kind. Er hat alles für dich bezahlt, es ist alles fix. Er ist für dich. Wer oder was soll gegen dich sein? Jetzt machen wir Lobpreis. Ja, haben wir wieder einen Grund dazu. Jesus, du bist der Herr unserer Herzen. Du bist der unsere Herzen gereinigt hat durch den Glauben, durch dein Blut, durch die Wahrheit. Und wir preisen dich, Jesus. Ein ungeheuchelter Glaube kommt hervor. Ein reines Herz, ein geheiltes Herz. Weil deine Gnade unsere Herzen befestigt. Weil du für uns bist, Jesus. Weil du Gott bist. Weil du auf dem Thron unserer Herzen sitzt, Jesus. Halleluja, danke, Herr. Wir versagen nicht. Du bist für uns. Du bist für uns. Danke, Herr. Danke, Jesus, dass wir angenommen sind bei dir. Dass du es bewirkt hast, dass wir angenommen sind im Himmel beim Papa. Dass er in seiner Liebe uns angenommen hat. Einfach wie wir sind. Weil wir in der Stellung in dir, Jesus, sündlos gemacht sind. Weil die Sünde weggetan wurde. Die stinkende Sünde wurde einfach ins äußerste Meer gekippt. Halleluja. Und es hat die Ablehnung beseitigt. Und da, wo sie noch im Kopf steckt oder im Gefühlsleben steckt, wird sie weggewaschen mit deinem Blut, Jesus. In jedem von uns wird Ablehnung beseitigt, weil wir Geliebte sind. Geliebte Kinder. Geliebte Gotteskinder. Halleluja. Halleluja, Jesus. Du bist die Quelle meiner Stärke, Jesus. Du bist meine Kraft. Du bist der Herr. In dir ist meine Stellung, Jesus. Halleluja. Danke, Jesus, auf dich schauen wir. Auf dich, Herr, den Anfänger und Vollender unseres Glaubens. Du hast was angefangen mit uns, Jesus. Und du wirst es auch vollenden. Du hast angefangen, unsere Herzen zu erobern, zu reinigen, zu heilen. Und du wirst es vollenden. Du wirst es vollenden, Jesus, damit du Gestalt gewinnst in uns, damit du durch uns leben kannst, dass die Schrift sich erfüllt, nicht mehr lebe ich, sondern Christus lebt in mir. Du lebst uns, Jesus. Halleluja. Berufen in deine Gemeinschaft. Du hast jegliche Ablehnung weggetan. Du hast alles, was dazwischen gestanden ist, was sich Sünde nennt, beseitigt. Du hast uns weiß gewaschen wie Schnee. So können wir jederzeit in deine Gemeinschaft kommen. Dazu hast du uns berufen, dazu hast du uns geschaffen, dazu hast du uns von neuem geboren. Danke, Herr. Wir beten dich an, Jesus. Das Lamm auf dem Thron beten wir an. Du sitzt auf dem Thron, Jesus. Das ist der Thron, der die Erde regiert. Es ist der Thron, der über die Erde herrscht. Da sitzt du drauf, Jesus. Du bist der König über die Erde. Das Lamm Gottes. Du hast die ganze Erde, die ganze Welt erlöst. Du hast es getan. Deshalb hat dir der Papa diesen Thron gegeben. Deshalb ist dein Name erhoben. Halleluja, danke Jesus. Du regierst. Nicht weltliche Herrscher, die meinen, dass sie regieren. Du regierst, du sitzt auf dem Thron. Halleluja.